Ja fein, hallo, ja. Kann er diese auch helfen, diese Pfote? Fein. Wie heißt du denn? Heißt du Rayblettinger oder Bubi oder Spitzkopf? Hm? Oder Stinkerle? Oh, bitte schön. Rayblettinger, da ist auch schon ein Stoppbuch halt, weil, gell? Gibt es das eigentlich von uns? Gibt es das von uns?